Jetzt bin ich wieder, ich habe gedacht, vielleicht sieht man die Pännchen wieder schlecht. Also das ist Röde Dunkelblau. Das ist Lili, genau, die da jetzt drüben ist. Das ist jetzt Marta. Daneben liegt Wolke. Da unten irgendwo Hunter. Dann bestimmt Leni, genau. Röde, oh, tut mir leid, wird es quer rum sein. Also das ist Röde Dunkelblau und da unten demassiert die ganz lieb Wande. Lili, hast du deine Zitze verloren? So, tut mir leid, ich muss ihr helfen.